Musik Musik Bam!!!! Hey Sooo Was bauen wir als nächstes? Basic wall? Defensive wall YEAH Jobbidi job Ja, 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 wassup, man, lazy lizard is lazy, yo, just chillin' around with my friends, the tree, yo, yo, wassup, man, wassup, oh, nein, wenn der da immer gewesen wär, ich hätt immer was zu lachen gehabt. Ja, du, mein, meine Arbeit macht mir schon Spaß, du. Hä? Was gibt's hier noch so? Job, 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 mir kommt so vor, als würden die Tiere in dem Spiel sterben wollen. Also, die laufen mir wirklich, egal, wo ich mit der Axt hinhau, irgendwo ist immer ein Tier 10 cm daneben, damit ich das auch noch umbringen kann. Vor allem die Mösen. Warmfels. Ich bin halt so ein typischer Europäer. Kaum komm ich in den Regenwald, erst mal alles fällen, erst mal alles kaputt hauen. Eingeborene und Insel. Polzt alles nieder. Und wieder was gebaut, was ich nicht brauch. Luxus. Sieht das nicht schon hübsch aus? Ich find, das sieht voll hübsch aus. Ich glaub, ich baue anfangs noch keine Fallen, weil ich bin so jemand, ich lauf dann selber erst mal voll rein. Baum fehlt. Nein, und jetzt kann ich den Stein da nicht mehr aufheben. Und da hab ich jetzt immer so nen Baumstumpf hier? Nee, oder? Oh! Gonna catch em all, gonna catch em all. Für mich sind die Steine hier so wie Pokémon. Für mich ist alles wie Pokémon. Wow! 360! Ja! Ja. Das ist zum Beispiel diese Baumstämme, das sind große Pokémon, coole Pokémon. Deswegen sammle ich die auch. Und steck die in den Boden, zu ner Mauer. Yeah! Babo-Hütte! Bam! Babo-Hütte! Ich bin Gandalf! Huuuuff! Ich brauche eh keine Blätter, hab ich eh genug. Oh nein, da ist jetzt immer ein Stock drin, oder? Oh, die lassen immer hier ihre Federn fallen. Habis doch! Job! Job! Hä? Hä? Egal, die beiden, ich glaub die verschwinden Es gibt wirklich kaum was auszusetzen an dem Spiel Egal wo du hintrittst, entweder du fällst kilometerweit nach unten Oder du fällst kilometerweit nach oben Aber ist okay, ne ist okay Ne? Also, was merken wir uns, wenn wir zwei Baumstämme auf der Schulter tragen Und vor uns noch zwei Baumstämme liegen Hüpft da nicht drauf Hüpft da echt nicht drauf Ja, jedes Mal das gleiche mit dir Ohne dich? Keine Ahnung Warum bist du viel männlicher als ich und du schreist gar nicht? Was ich nicht sehe, kann mir nix machen Aber diesmal mach ich so Ich glaub man kann einmal von denen umgebracht werden Also was heißt einmal, dann entführen sie einen Dann mach ich auf, denk mir Yo, ich brech aus Beim nächsten Mal sterbe ich Wenn ich mich jetzt gleich einfach nicht von denen töten lass Geh nicht Dann hab ich immer so ein Notfallleben noch bei denen Können wir mich noch einmal lassen, lass sie mich leben Bis ich mich selbst umbringe, ja Dem ich wieder irgendwo runterfall Das hab ich dann auch verdient Ich mein, man muss doch wissen, dass die Mauer nicht echt ist Oder dass der Boden hier aufhört Auch wenn man noch weiterhin sieht Muss man wissen Muss man wissen Ah, Elektronikzeugs Zum Essen Ich muss irgendwann das Flugzeug wieder reparieren Das weiß ich jetzt schon Ich muss mich eigentlich hier relativ schnell verpissen Weil es gar nicht so unlogisch gemacht ist Ich mein, jeder auf der Insel Ich hab meinen eigenen Kampfschrei Ich hab meinen, jeder auf der Insel Ich hab meinen, jeder auf der Insel Also, hier auf der Insel Ich hab meinen, jeder aufzdupской